Es ist Sonntag und wir fahren mit dem Bus von Jelsa über Stari Grad in die Inselhauptstadt Hvar. Es ist etwas abenteuerlich, hier mit dem Bus über die Berge zu fahren. Schon als wir uns der Stadt nähern, sehen wir die Burg hoch oben am Hang liegen. Aus der Vogelperspektive sieht man, warum Hvar auch Klein Dubrovnik genannt wird. Form und Aussehen entsprechen dem großen Vorbild. Das Ensemble aus weißen Gebäuden im Karree hinter der Kirche und vor der Bucht ist auch hier beeindruckend. Leider haben wir aus Zeitgründen die kleinen, beeindruckenden Inseln vor Hvar nicht besuchen können.